Nick, ich weiß, dass du sauer bist, dass ich in Trolls 3 reingegangen bin und damit Justin Timberlake unterstützt habe. Aber du musst verstehen, Ant-Sing hat extra nur für diesen Film nach 20 Jahren wieder einen Song rausgebracht und für mich ist das ein wirklich großes Ding. Glaub mir, die Backstreet Boys sind immer noch meine Lieblingsboy, Ben und du bist mein Lieblingsboy, wenn es da ist. Verzeih mir, Nick. Verzeih mir, hörst du? Verzeih mir! Verzeih mir!